Psalm 31. Dem Chorleiter ein Psalmlied von David. Bei dir, o Jahwe, suche ich Schutz. Lass mich niemals enttäuscht von dir sein. Rette mich in deiner Gerechtigkeit. Leih mir dein Ohr, befreie mich schnell. Sei mir ein schützender Fels, eine rettende Burg. Ja, du bist Halt und Festung für mich. Sei du mein Führer, denn du bist mein Gott. Zieh mich aus dem Netz, das sie heimlich gelegt, denn du bist mein Schutz. In deine Hand gebe ich meinen Geist. Jahwe, du hast mich erlöst, du, der wahrhaftige Gott. Ich hasse, die da hüten die Nichtse aus Dunst, doch ich habe Jahwe vertraut. Ich juble vor Freude, von Güte beglückt. Du hast mein Elend gesehen, die Angst meiner Seele erfasst, mich nicht dem Feind ausgeliefert, sondern mir Raum zum Leben verschafft. Jahwe, sei mir gnädig, denn ich bin in Angst. Vom Weinen zeigt sich mein Auge verquollen. Meine Seele ist matt und müde mein Leib. In Kummer schwindet mein Leben dahin. In Seufzen vergehen meine Jahre. Meine Kraft ist gebrochen durch meine Schuld, und meine Glieder versagen den Dienst. Zum Spott meiner Feinde bin ich geworden, meinen Nachbarn zur Last und ein Schrecken für meine Bekannten. Wer mich sieht auf den Gassen, läuft scheu von mir weg. Wie ein Toter vergessen, wie zerbrochenes Geschirr, so bin ich ihnen geworden. Ich höre sie tuscheln, ein Grauen ringsum. Sie tun sich zusammen, halten Rat gegen mich, um mich zur Strecke zu bringen. Doch ich, Jahwe, ich vertraue auf dich. Ich sage, du bist mein Gott. In deiner Hand ist all mein Geschick. Reiß mich aus der Gewalt meiner Feinde, rette mich vor den Verfolgern. Lass dein Gesicht leuchten über mir. In deiner Güte hilf deinem Sklaven heraus. Jahwe, ich rufe zu dir, beschäme mich nicht. Lass beschämt werden diese Verbrecher, zum Schweigen gebracht bei den Toten. Verstummen sollen die Lippen der Lüge, die gegen die Gerechten geifern, mit Frechheit, Hochmut und Stolz. Wie groß ist deine Güte, die du verwahrt hast für die, die dich fürchten, die du denen gewährst, die Zuflucht suchen bei dir. Du verbirgst sie im Schutz deiner Nähe vor den Ränken der Bösen, vor den zänkischen Zungen unter dem Dach deiner Hut. Gelobt sei Jahwe, der mir Gnade erwiesen, der seine Wunder zeigte in der belagerten Stadt. Bestürzt sagte ich, er hat mich verstoßen. Doch du hast mein flehendes Schreien gehört. Liebt Jahwe, ihr seine Frommen, seine Getreuen behütet Jahwe. Doch wer anmaßend handelt, dem zahlt er es heim. Seid stark und habt Mut, die ihr Jahwe vertraut. Psalm 32. Ein Lehrgedicht von David. Wie glücklich ist der, dem sein Unrecht verziehen, dem die Sünde zugedeckt ist. Wie glücklich zu preisen der Mensch, dem Jahwe die Schuld nicht zumisst und dessen Geist frei ist von Betrug. Solange ich schwieg, verfiel auch mein Leib. Denn unaufhörlich schrie es in mir. Du hattest deine Hand schwer auf mich gelegt. Bei Tag und bei Nacht, es hörte nie auf. Mein Lebenssaft verdorrte in der Sommerglut. Da endlich bekannte ich dir meine Schuld und verschwieg mein Unrecht nicht länger vor dir. Da sprach ich es aus. Ja, ich gebe es zu. Ich bekenne meine Vergehen, Jahwe. Und du? Du hast mich befreit von der Schuld, hast die Sünden vergeben,
das Böse bedeckt. Darum, wer dich liebt, der bete, wann immer er dich antreffen kann. Wenn dann die gewaltige Flut einbricht, ihm werden die Wasser nichts tun. Bei dir bin ich sicher geborgen, beschützt in jeder Gefahr und vom Jubel der Rettung umschallt. Ich will dich belehren und ich zeig dir den richtigen Weg. Ich will dich beraten und mein Auge wird ruhen auf dir. Sei nicht wie ein Pferd und wie ein Maultier ohne Verstand, deren Wildheit du bändigen musst mit Zügel und Zaum, sonst folgen sie nicht. Wer ohne Gott lebt, schafft sich viel Schmerz. Doch wer Jahwe vertraut, wird von Güte umhüllt. Freut euch an ihm und jauchzt, die ihr Jahwe gehorcht. Jubelt auf, ihr ehrlichen Herzen. Solange ich schwieg, verfiel auch mein Leib, denn unaufhörlich schrie es in mir. Du hattest deine Hand schwer auf mich gelegt, bei Tag und bei Nacht, es hörte nie auf. Mein Lebenssaft verdorrte in der Sommerglut. Da endlich bekannte ich dir meine Schuld und verschwieg mein Unrecht nicht länger vor dir. Da sprach ich es aus. Ja, ich gebe es zu, ich bekenne meine Vergehen, Jahwe. Und du, du hast mich befreit von der Schuld, hast die Sünden vergeben, das Böse bedeckt. Darum, wer dich liebt, der bete, wann immer er dich antreffen kann. Wenn dann die gewaltige Flut einbricht, ihm werden die Wasser nichts tun. Bei dir bin ich sicher geborgen, beschützt in jeder Gefahr und vom Jubel der Rettung umschallt. Ich will dich belehren und ich zeig dir den richtigen Weg. Ich will dich beraten und mein Auge wird ruhen auf dir. Sei nicht wie ein Pferd und wie ein Maultier ohne Verstand, deren Wildheit du bändigen musst mit Zügel und Zaum, sonst folgen sie nicht. Wer ohne Gott lebt, schafft sich viel Schmerz. Doch wer Jahwe vertraut, wird von Güte umhüllt. Freut euch an ihm und jauchzt, die ihr Jahwe gehorcht. Jubelt auf, ihr ehrlichen Herzen. Psalm 33. Jubelt über Jahwe, ihr Gerechten! Zum Redlichen gehört der Lobgesang. Preist Jahwe mit der Leier, musiziert ihm auf zehnseitigen Harfen, singt ihm ein neues Lied, spielt ihm schön mit Jubelklang. Das Wort Jahwes ist richtig. Er beweist es durch sein Tun. Er liebt Gerechtigkeit und Recht. Die Erde ist voll von der Güte Jahwes. Durch Jahwes Wort entstand der Himmel, sein ganzes Heer durch den Hauch seines Mundes. Er fasst das Meereswasser wie mit einem Damm. In Kammern legt er die Fluten. Alle Welt fürchte Jahwe. Vor ihm sollen beben die Bewohner der Erde. Denn er sprach, und es geschah, er gebot, und es stand da. Jahwe zerbricht die Beschlüsse der Völker, vereitelt ihre stolzen Gedanken. Der Ratschluss Jahwes bleibt ewig bestehen, die Pläne seines Herzens überdauern die Zeit. Wie glücklich das Volk, das Jahwe zum Gott hat, das Volk, das er als Eigentum wählte. Jahwe schaut vom Himmel herab und sieht jeden Menschen. Von seinem Thronsitz schaut er nieder auf alle Bewohner der Welt. Er hat ihnen allen das Herz gebildet. Er schaut auf alle ihre Werke. Den König rettet nicht ein starkes Heer. Ein Held kommt nicht frei durch große Kraft.
Das Pferd ist eine trügerische Hilfe, mit seiner großen Stärke rettet es nicht. Das Auge Jahwes ruht auf denen, die ihn fürchten, die auf seine Güte warten, dass er ihre Seele vom Tod errette, in Hungerzeit ihr Leben erhalte. Auf Jahwe warten wir. Er ist uns Hilfe und Schild. Ja, an ihm freuen wir uns, denn auf den heiligen Gott ist Verlass. Lass deine Gnade über uns sein, Jahwe, so wie wir es von dir erhofften. Psalm 34. Von David, als er sich vor Abimelech wahnsinnig stellte und dieser ihn fortjagte. Jahwe will ich preisen, alle Zeit. Immer sei sein Lob in meinem Mund. Meine Seele rühme sich Jahwes, dass die Gebeugten es freudig vernehmen. Erhebt Jahwe mit mir, lasst uns gemeinsam ihn ehren. Ich suchte Jahwe, und er hat mich erhört, hat mich meinen Ängsten entrissen. Wer auf ihn blickt, wird strahlen, sein Vertrauen wird niemals enttäuscht. Der Gebeugte dort rief, und Jahwe hörte, und half ihm aus all seinen Nöten. Wer Jahwe fürchtet und ehrt, den umgibt sein schützender Engel und befreit ihn. Schmeckt und seht, wie gütig Jahwe ist. Glücklich ist jeder, der sich bei ihm birgt. Fürchtet Jahwe, die ihr ihm gehört, denn wer das tut, hat keine Not. Selbst junge Löwen müssen hungern, doch wer Jahwe sucht, hat alles, was er braucht. Kommt, ihr jungen Leute, hört mir zu. Ich will euch lehren, Jahwe zu fürchten. Wer will etwas vom Leben haben? Wer will lange glücklich sein? Der passe auf, was er sagt, dass er nicht lügt und niemand verleumdet. Der tue das Gute und kehre sich vom Bösen ab. Der mühe sich um Frieden mit seiner ganzen Kraft. Jahwe blickt auf die Gerechten und hört auf ihre Bitten. Wer Böses tut, dem stellt er sich entgegen und lässt ihr Andenken von der Erde verschwinden. Doch wenn seine Treuen rufen, hört er sie und rettet sie aus jeder Bedrängnis. Nah ist Jahwe den gebrochenen Herzen, bedrückten Seelen hilft er auf. Die Böses tun, wird Bosheit töten. Wer Gerechte hasst, muss es büßen. Jahwe rettet seinen Dienern das Leben. Wer Schutz bei ihm sucht, wird nicht für schuldig erklärt. Psalm 35. Von David. Verklage meine Kläger, Jahwe, bekämpfe, die mich bekämpfen. Ergreife Schild und Waffen, steh auf, um mir zu helfen, pack Speer und Streitaxt gegen meine Verfolger. Gib mir die Zusage, dass du mir hilfst. Schimpf und Schande über die, die mich umbringen wollen. Zurückweichen und erbleichen sollen alle, die Böses gegen mich planen. Lass sie sein wie Spreu vor dem Wind. Der Engel Jahwes treibe sie davon. Dunkel und schlüpfrig sei ihr Weg. Der Engel Jahwes verfolge sie. Denn grundlos haben sie mir Fallen gestellt, eine Grube gegraben, ein Netz gelegt. Verderben soll über sie kommen, sie sollen es nicht merken. Ihr Netz, das sie stellten, fange sie selbst. Fallen sie doch in die eigene Grube. Und ich werde jubeln über Jahwe, mich freuen, dass er mich befreite. Aus tiefstem Herzen werde ich sagen, keiner Jahwe,
ist wie du. Du rettest den Schwachen vor dem, der stärker ist, den wehrlos Armen vor dem, der ihn beraubt. Gewaltsame Zeugen sagen gegen mich aus. Sie werfen mir Verbrechen vor, von denen ich nichts weiß. Sie vergelten mir Gutes mit Bösem. Ich bin verlassen und einsam. Als sie erkrankten, zog ich den Trauersack an, ich quälte mich ab mit Fasten. Nun kehrt mein Gebet in mein Inneres zurück. Er war mir wie ein Bruder und Freund. Ich trauerte wie um die eigene Mutter, ging bedrückt und traurig umher. Doch sie haben sich über mein Straucheln gefreut. Sie taten sich zusammen, Lästermäuler versammelten sich und ziehen nun ständig über mich her. Mit solchen, die Gott verachten und spotten, fletschen sie die Zähne gegen mich. Herr, wie lange siehst du das an? Rette mein Leben vor diesen Tieren, mein einziges Gut vor ihrem Gebrüll. Ich will dich preisen in der Gemeinde, dich loben vor zahlreichem Volk. Über mich sollen die sich nicht freuen, die mich anfeinden ohne Grund. Die mich ohne Ursache hassen, sollen vergeblich die Augen zukneifen. Denn was sie reden, dient nicht dem Frieden. Gegen die Stillen im Land denken sie sich Verleumdungen aus. Ihr Maul reißen sie weit gegen mich auf und höhnen. Ha, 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 wir haben es genau gesehen. Du hast es gesehen, Jahwe. Schweige doch nicht, Herr, bleib mir nicht fern. Rege dich und greif ein, verschaffe mir Recht, mein Gott. Herr, führ du meinen Streit. Jahwe, du bist gerecht, sprich mich doch frei, mein Gott, dass sie mich nicht schadenfroh verhöhnen. Lass sie nicht denken, haha, das freut uns. Sie solle nicht sagen, den haben wir erledigt. Die sich an meinem Unglück freuen, sollen selbst im Stich gelassen sein. Schimpf und Schande soll über die kommen, die gegen mich prahlen. Alle, die meinen Freispruch wünschen, sollen jubeln und sich freuen. Stets sollen sie sagen, groß ist Jahwe, der Freude hat am Wohl seines Dieners. Ich selbst will von deiner Gerechtigkeit sprechen, von deinem Lob den ganzen Tag. Kapitel 7 Mein Sohn, bewahre meine Worte und hüte meine Weisung wie einen Schatz. Achte auf meine Gebote, dass du lebst, hüte sie wie deinen Augapfel. Binde sie um deine Finger, schreibe sie tief in dein Herz. Nenn die Weisheit deine Schwester und lass die Einsicht deine Freundin sein, dass sie dich bewahre vor der Frau eines anderen, vor der Fremden, die dich umschmeichelt. Einmal stand ich am Fenster und lugte durch die Gitter hinaus. Da sah ich eine Gruppe junger Männer, Unerfahrene, und dabei einen Burschen ohne Verstand. Er ging über die Straße, bog um die Ecke und nahm den Weg zu ihrem Haus. Es war schon in der Dämmerung, beim Einbruch der Nacht, wenn es dunkel wird. Schau, da kommt eine Frau ihm entgegen, wie eine Hure geputzt, ihre Absicht versteckt. Leidenschaftlich ist sie und hemmungslos. Es hält sie nicht in ihrem Haus. Bald ist sie draußen, bald auf den Plätzen, an allen Straßenecken lauert sie. Da greift sie ihn und küsst ihn ab und spricht ihn herausfordernd an. Ich musste heute ein Freudenopfer bringen. Nun habe ich meine Gelübde erfüllt. Darum kam ich heraus,
dir zu begegnen. Ich hab dich gesucht und gefunden. Ich habe mein Bett mit Tüchern bezogen, mit bunten ägyptischen Leinen, und ich habe es mit Essenzen besprengt, mit Myrrhe, Aloe und Zimt. Komm, wir lieben uns die ganze Nacht, wir berauschen uns an Liebeslust. Denn mein Mann ist nicht zu Hause, er ist auf Reisen sehr weit fort. Den Geldbeutel hat er mit sich genommen, zum Vollmondstag erst kommt er nach Haus. Mit solchen Worten verleitet sie ihn, verführt ihn mit schmeichelnden Lippen. Er folgt ihr sofort, wie ein Ochse, den man zum Schlachten führt, wie ein Hirsch, den das Fangseil umschlingt, bis ein Pfeil seine Leber zerreißt und er wie ein Vogel im Fange zänkt. Er weiß nicht, dass es um sein Leben geht. Hört mir zu, ihr jungen Männer, merkt euch gut, was ich sage. Lasst euch von solch einer Frau nicht verführen, irrt nicht auf ihren Weg umher. Denn sie hat schon viele gefällt und erschlagen, die Zahl ihrer Todesopfer ist hoch. Ihr Haus ist ein Weg zum Scheol hinab, er führt in die Kammern des Todes.